Haltet ihn! In die Schnauze! Das Gute is, meine Gegner treffen ziemlich gut, gell? Bin ich gleich wieder pleite. Das Licht wieder an. Ruhe is. Aufzug nach drunt. Wo is das? Gut is. Eine Nachtsichtbrille. Aha. Gleich nochmal speichern. Wer da? Ich da. Platz da. Oh, Freunde. Energy. Oh Gott, was haben sie denn da? Wenn ich mich recht entsinne, braucht man irgendwelche Schlüsselkarten oder so. Eine Schweinerei. Das Ding ist deaktiviert. Deaktiviert. Das heißt, das muss ich wieder aktivieren. Da drum oder was? Oder da drum? Das Ding ist deaktiviert. Blau, grün und rot. Bedeutet, wir brauchen drei Schlüssel. Ja, pass auf, kommen wir von da. Da war noch was. Da drunten im Keller. Geht da was? Nein. Das is die Nachtsichtbrille. Auf N, passt. Kenn mich aus. Gespeichert hab ich. Hab ich doch. Kyle, der Plan zeigt, dass der Stützpunkt drei Sektionen hat. Drei Sektionen, das weiß ich schon. Wie schaut's denn aus? Keine Schweinerei, wo bist denn du? Du gehst leicht wieder. Ein Versteck, tatsächlich. Mir wurscht. Energie brauch ich. Heute Morgen wurde eine Störung in Sektor 10 gemeldet. Was für eine Art von Störung? Androide aktivierte das Sicherheitssystem auf der unteren Ebene. Ach, das ist schon das dritte Mal diesen Monat. Auf die Beine. Ja, wie du. Also bin ich da unten. Soll ich da mal sagen? Blau, oder? Sieht nach einem imperialen Code aus. Jane? Kennst du aus? Also den blauen Code hab ich. Was hab ich deaktiviert? Weiß das einer? Das Chinesisch da? Versteht keiner. Das haben wir die Nachtsichtbrille. Geht da der Saft aus? Haben die Kanonen schon? Mehr passen. Die Luft rein, passt, oder? Mann, da hab ich schon gesäubert. So, i war ich jetzt? Da hinten war ich schon, oder? Blau. Gut, blau hab ich. Da bin ich oi. Wo komm ich da hin? Also, da war ich auch schon. Bissel orientieren, gell, Buam? Damit du auskennst. Wenn du net auskennst. Ja, dann flitz ich jetzt in den nächsten Bereich. Bei Blau war ich, gehen wir zu Grün, oder? Eine grüne Hoffnung. Oh, keine Hoffnung. Du Heiliger. Triff ich den? Wo schluckt der weg? Fünf Schuss, dann is er hin. Aber da war noch ein zweiter. Was sagt denn jetzt? Passt, oder? Und gespeichert. Commander, wir brauchen Hilfe! Commander, mach die Tür auf. Ich hau das Kreuz ab. Hat er das gesehen? Hat die Empfehlung? Aber Munition verbraucht so einiges. Da 75 drin. Dann nemm ich 100. Peinlich. Bei der drum. Freigeschalten. Für was auch immer gut ist. Alter, da geht's rein. Roter Code? Nein. Was haben wir? Bei Grün, oder? Das heißt, wir müssen da den grünen Code finden. Wer da? Ich da. Stell dich mal vor. Karl-Heinz, wir Vierer da. Der ist schüchtern, gell? Ein bissel. Da nutzt er fort, oder was? Es drückt ihm die Blase. Und dann war er fort. Zum Klo rennen, oder was? Wer ist da? Ja, weggeschossen. Jawohl. Was geht hier vor? Was da vorgeht? Hallo? Was ist das? Jen, ich brauche deine Hilfe. Hier ist ein Zugangsterminal, aber es ist kodiert. Bin schon unterwegs. Sie ist unterwegs, oder wie? Bleibt die da oben? Kyle, ich sitze hier fest. Komm zurück und hilf mir. Oh Gott, die ist auch noch. Ich wollt schon fragen, ob sie das schafft. Jane, Baby, wo hängst denn? Wer ist da? Wer ist da? Wer ist da? Kyle, wo bist du? Ich kann nicht viel länger. Hey, sieh da! Kann nicht länger. Du weißt um meine Sorgen. Hey, sieh da! Warte mal. Ja, Rüppe. Auf die arme Frau schießen. Hat ja lange genug gedauert. Jetzt lass uns den Code knacken. Genug gedauert. Sag, wo's lang geht. Wenn ich behaupte, ich hab gedrödelt. Kommst du? Komm, oder? Wie ein Schoßhund. Aber energietechnisch wieder angeschlagen, gell? Ich glaub, das wird noch mit so einem Problem. Auf Dauer. Ja, pass auf, Chefin. Der Computer. Der verfluchte. Wo ist der jetzt? Da war er. Beb, spring di dran, du kennst di aus. Aber heut noch, gell? Nicht morgen. Na, das sieht ja interessant aus. Also, der Weg. Ein Kinderspiel. Damit solltest du weiterkommen. Ich bleibe hier und sehe, was ich herausfinden kann. Alter, sie bleibt da. Praktisch. Und der Kerl plagt sie weiter. Hey! Wer ist hey? Wir werden angegriffen! Ich hab eingeschossen. Okay, Rotbur. Rolle, Rolle vorwärts. Ein glatter Volltreffer. Ich habe noch einen Code gefunden. Alter, den grünen Code, wer ist das? Grün und Blau hab ich. Dann fehlt mir grad noch Rot im Bunde. Gleich wieder speichern. Aber da vorn. Da ist sie drunten. Was gibt denn da rum? Munition, gell? Und Energy, passt schon. Oha. Ja, so speichert. Wo sitzt denn? Und Nummer 2. Bin ich schon bei Rot? Ich weiß gar nicht. Aktiviert, aber was? Das sagt er da nicht, gell? Was passiert da? Ja und? Was sagt er denn? Welchen Zweck hat das Ding? Ich wart, dass ein Fahrstuhl ist, der mir rüberkommt. Kommst du? Also komm schon. Jane vonnöten? Nicke. Aber, da war ich schon mal. Kann das sein? Ja, bin ich da draußen? Oh Gott. Aber da herum? Scheiße. Kumpel, amol obi. Ich dät mol sagen, da sin mer komplett verkehrt dra. So, mir schalten jetzt um auf Rot, dät ich sagen. Das war blau, da grün und da is rot. Da gleich mal gespeichert. So, wir reißen zusammen. Bisschen gemeingefährlich, wenn ich schnell bin. Hol ich den ersten. Ja, schau, Blitz. Waffe runter! Waffe runter. Ja, so. Da kriegt er was. Denk das. Umquatscht. Der ist aktiviert. Für was auch immer. So, noch drum. Halt! Dort droben. Da haben wir Schildenergie. Da hab ich volle Schildenergie. Aha, der Schalter da drin. Was ist denn da? Ein Goodie, den ich brauch. Komisch. Aha. Der von Polizei. Hey, Penner, drin bleiben. Ich wollt mich überraschen, gell, aber hat nicht gehaut. So, wie schaut's aus? Kennt ihr ihn aus? Bissel, oder? Und wir benötigen immer noch den roten Code. Was war denn das? War nix, war doch die. Bei der Goodies. Wenn ich Glück hab. Kein Glück, ja gut. Keine Goodies. Was geht hier vor? Bewegung. Mit Bein. Vom Superschwein. Pass auf, eine Schlüssel. Was sind da? Wir werden die Nachricht sofort senden. Ja, eine Nachricht. Mir nicht, oder was? Übermitteln Sie meine Unzufriedenheit über Commander Stevens Leistung. Informieren Sie ihn, dass ihm das Kommando entzogen ist und dass er neue Aufgaben erhalten wird. Das wäre alles. Typisch. Der unmotivierte Commander. Ja, und verfolgt die seinen Zweck, oder wie? Bitte setzen Sie die Übertragung fort, Admiral Fire. Ja, pass auf, jetzt geht nix mehr. Da geht aa nix. Halt! Nicht schießen! Was sucht denn? Nicht schießen! Automatik? Das da sind Treibstoffventile. Ich glaab, der wollt was. Munition, aha. Ja, Maschinen, du. Die Herrschaften da drin. Bleib hier, du. Der flog mir auf die Schnauze. Gekonnt. Reingekugelt. Den mit die Hunge. Blast du mir mit. Und du speicher die. Also bin ich da schön. Ey, wenn ich da bin, Tiger, was ist denn dann? Dann was ist das da? Dann was ist das da? Oh, Scheiße.